mit rechts ein Step nach vorn. Mit links ein Kickball und mit rechts ein Step nach vorn. Die nächste Schrittfolge ist ein Rockstep mit einer Vorbewegung nach links, also Rockstep Side. Rockstep Side. Noch einmal der Block. 5, 6, 7, 8. Ein Kickball Step, ein Rockstep Side. Die nächsten Schrittfolgen. Rechtskreuz vor links. Vorbewegung nach rechts, linker Schritt zur Seite. Vorbewegung nach rechts, rechter Schritt zur Seite, linker Schritt nach vorn setzen. Das setzen wir dran. Wir fangen von vorn an. 5, 6, 7, 8. Ein Kickball Step, ein Rockstep Side, ein Cross, ein Turn, ein Step. Die nächsten Schrittfolgen ist wieder dasselbe. Rechtskreuz vor links. Vorbewegung nach rechts, linker Schritt zur Seite. Rechter Schritt nach rechts setzen. Links ransetzen und rechter Schritt nach vorn setzen. Jetzt machen wir einen Paddelturn, halbe Drehung nach rechts, also zweimal eine Vierteldrehung, dabei jeweils im linken Seitouch. Heißt, Seit und Seit. Setzen wir dran, wir fangen von vorn an. 5, 6, 7, 8. Kickball Touch. Rockstep Seit. Cross and turn and step. And cross and turn and Seit und vor. Paddelturn. So, dabei müsst ihr achten, wir lassen Gewicht auf rechts. Jetzt kommt ein linker Shuffle nach vorn. Ein linker Shuffle nach vorn. Mit rechts kommt ein Mambo Step. Mambo Step. Mit links kommt ein Back Rock. Back Rock. Und dreimal ein Cross Shuffle mit links. Heißt, ein Cross, ein Cross, ein Cross. Rechter Schritt zur Seite mit links ein Touch. Bis dahin von vorn. 5, 6, 7, 8. Ein Kickball Step. Rock Step Side. And cross and turn and turn and step. And cross and turn and side and step. And buckle turn and wind and shuffle. Mambo Step mit Back for Cross und Cross und Cross Side Touch. Die nächsten Schrittfolgen. Vierteldrehung nach links mit dem linken Shuffle nach vorn. Linker Shuffle nach vorn. Jetzt kommt ein Triple Turn mit einer Halbdrehung nach links. Rechts, links, rechts. Mit dem linken Coaster Step. Coaster Step. Und im Step Down Step halbe Drehung nach links. Rechter Schritt nach vorn. Halbe Drehung links. Rechter Schritt nach vorn. Und hier fangen wir dann wieder von vorn an. Diese Runde mal mit einzählen. 5, 6, 7, 8. 1 und 2. 3 und 4. 5, 6, 7, 8. 1, 2 und 3, 4, 5 und 6, 7 und 8. 1 und 2, 3 und 4 und 5 und 6 und 7, 8. 1 und 2, 3 und 4, 5 und 6, 7 und 8. Zu Ende der zweiten Runde sind zwei Mambo-Schritte drin, das heißt mit links Mambo Step und mit dem rechten Back Mambo Step. Und hier fangen wir dann wieder von vorne an. 5, 6, 7, 8. 1 und 2, 3 und 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2 und 3, 4, 5 und 6, 7 und 8. 1 und 2, 3 und 4 und 5 und 6 und 7, 8. 1 und 2, 3 und 4, 5 und 6, 7 und 8. Und Ende der vierten Runde, das wäre dann 12 Uhr, sind wieder die Mambo-Step drin. Mit links beginnen, Mambo-Step und rechts und vor. Und hier fangen wir dann wieder von vorn an, und der wird durchgetanzt, bis die Musik zu Ende ist. Ich hoffe, euch gefällt der Tanz. Bis zum nächsten Mal. Sagt euch tschüss, euer Übungsleiter auf Leinen und Zeitung.